Ein Gedicht für dich, Mama. Die Liebe meiner Mama ist unvergleichlich. Meine erste Wohnung, ganz ehrlich. Dort ich wort gewoben und von dir aufgehoben. Im Schutze deines Bauches, trotz des Autosraubes. Der Aufprall war gewartig, dreht ich mich ganz leibig. So, wir waren verbunden. Doch du trugst die Wunden. Von Dunkelheit zum Licht lernt ich dies Gedicht. Dieser Austrag war gefährlich, für dich und mich ganz spärlich. Doch ich wuchs und gedeiht, trank die Milch und ward bereit. Gehend, gehend, redend, ganz gescheit. Diese Zeiten prägten mich als Kind und in der Jugend. Lernt ich deine Tugend. Wie die Löwen, die ihr Kind verteidigt. Kämpftest für mich, die mich beleidigt. Lehrtest, lehrtest mich Diktat und Dichtung mit viel Geduld. Und so fand ich meine Lichtung. So sag ich, Mama ist die Beste. Meine große Feste, mehr als goldene Schätze, schätze ich meine Mama.